in Zeiten der Unsicherheit und der Sorge, wenn die Wellen des Lebens hochschlagen und dich die Angst um morgen umgibt, möchte ich dir ein Wort der Zuversicht und des Trostes zusprechen. Du wirst versorgt. Gott, der Herr des Universums, der die Vögel am Himmel ernährt und die Lilien auf dem Feld kleidet, hat auch dich im Blick. Er kennt deine Bedürfnisse, bevor du sie aussprichst, und sorgt für dich, selbst in den kleinsten Details deines Lebens. Denke daran, dass Gott uns in der Bibel immer wieder versichert, dass er für seine Kinder sorgt. Sorgt euch um nichts, sondern in allen Dingen lasst eure Bitten in Gebet und Flehen mit Danksagung vor Gott kund werden. Diese Worte sind nicht nur ein Gebot, sie sind eine Einladung, ihm unsere Sorgen zu übergeben und im Vertrauen darauf zu leben, dass er für uns sorgt. Wenn du wieder einmal kämpfst, um alles zusammenzuhalten, und wenn die Last der Verantwortung schwer auf deinen Schultern liegt, dann möchte ich dir sagen, du bist nicht allein in diesem Kampf. Gott ist an deiner Seite und er wird dich nicht im Stich lassen. Er wird Wege öffnen, wo keine zu sein scheinen, und Mittel bereitstellen, wo sie knapp sind. Du bist wertvoll in seinen Augen und er wird dich nicht vernachlässigen. Wirf deine Sorge auf den Herrn und er wird dich versorgen. Er wird den Gerechten nicht ewiglich wanken lassen. Diese Worte aus der Bibel sind eine Zusage seiner beständigen Fürsorge und Liebe. In Zeiten des Mangels und der Not erinnere dich daran, dass Gottes Versorgung oft über das Materielle hinausgeht. Er versorgt uns mit Frieden, der höher ist als alles menschliche Verstehen, mit Kraft in unserer Schwachheit und mit Hoffnung, die nicht enttäuscht. Dein Weg mag ungewiss sein und voller Herausforderungen, aber der Gott, der das Universum lenkt, hat dich nicht aus den Augen verloren. Er wird dich führen, stärken und dich mit allem versorgen, was du brauchst, um durchzukommen. In dieser Gewissheit, dass du versorgt wirst, hoffe ich, dass du Frieden und Zuversicht findest. Vertraue auf Gott und auf seine Fürsorge für dich. Du wirst versorgt durch seine unendliche Gnade und Liebe.